So. Ja, komm, die nehmen wir noch weg, sonst sieht es doch ein bisschen grusig aus. So. Wow. Wir wollen natürlich da noch durch. Das brauchen wir wieder Holz. Und zwar 6 so. Das muss genau so sein. Weil so wird es etwas anderes, so wird es eine Falltür, aber die wollen wir jetzt nicht. So wird es steigen. Wir wollen die Türen. Und ich mache die immer von außen her. Sieht einfach besser aus irgendwie. Ja. Man kann die natürlich auch wieder wegnehmen, wenn man einfach dran schlägt. So mit Kung-Fu-Schlägen, sagen die meisten. So, und jetzt das Wichtigste. Spitzhacken. So gibt es eine Schaufel. Also ja, man muss sich ein bisschen vorstellen, wie sie in real aussehen. Also 2 für die Stangen und 1 für die Klinge, sage ich vorne immer so. Bei dem auch, das gibt eine Spitzhacke zum Farmen machen, brauche ich nicht wirklich. So gibt es eine Axt, könnte man eigentlich auch noch brauchen. Fürs Holz schneller abbauen. Und halt so eben eine Schaufel. Dann mit einer langen Klinge und einem kurzen Stab gibt es ein Schwert. Zack, gibt sogar einen Erfolg. Aber das spinnt irgendwie, weil jedes Mal, wenn man die Texturen umstellt, wird das wieder resettet und man kann alle Erfolge wieder von vorne machen. Also ein bisschen sinnlos. Oh. Man sieht, es wird dunkel. Oh, jetzt habe ich mich verletzt, bin zu hoch runtergefallen. Heilen kann man sich, indem man geht Schweinli zusammenschlagen und Schweinli brätelt. Also, ja. So, ich brauche nämlich zuerst jetzt noch Stein, bevor es dunkel wird. Das wäre echt noch gut. Dort das Schäfli. Das braucht man unbedingt später. Sobald wir ein Eisen haben, uns können eine Schere machen. Also so eine, ja, Schere, weißt du, zum Scheren. Können wir dort go Wolle sammeln. Mit dieser Wolle dann ein Bett machen. So. Ja, es wird dunkel. Ich sehe leider auch selber fast nichts mehr. Es wäre einfach cool, wenn wir jetzt noch Kohle finden, so schnell, schnell. Da könnte es nämlich weitergehen in der Nacht, sonst muss ich da wieder schneiden und warten, bis die Nacht vorbei ist, das ist echt blöd. Ja, ich weiss, wie es auf YouTube aussieht, ihr seht wahrscheinlich einen feuchten Schiss. Feuchtes Sternli. Ja. Ich glaube nicht, dass das etwas wird jetzt noch. Ja gut, wobei da innen sind wir auch sicher. Also entweder spult er jetzt vor, bis ich da Kohle gefunden habe. Ich werde eigentlich auch noch, wenn es ganz dunkel ist, werde ich rasch rausgehen und euch zeigen, was ich so gefährlich finde. Aber für das muss man zuerst den Fluchtweg vorbereiten. So. Mal schauen. Ja, da sieht man es ja schon. Nicht mal das Schwert führen. Dort, seht ihr das Grüne? Das ist ein Creeper. Wenn man denen zu nahe kommt, explodiert es. Und das kann, wenn man am Haus bauen ist, ist so mühsam. Es reißt das ganze Haus wieder ein. Vor allem, wenn man etwas aus Glas gemacht hat, das ist noch empfindlicher gegen Explosionen. Haben wir die ganze Wand draussen und das nervt einfach nur. Also bei denen immer. Wow. Das sind Bogenschützen-Skelette, das sind, finde ich, die schwierigsten Gegner. Sie zielen genau, man kommt fast nicht an sie her, wenn man nicht selber viel Bogen hat. Ja, piss dich. Ich gehe schnell da rein. Schauen, ob er kommt. Ich wollte eigentlich noch den Zombie zeigen dort unten. Der mit dem blauen T-Shirt. Das sind ziemlich die einfachsten, die es gibt. Dort ist der Creeper. Wir könnten auch probieren, jetzt den Creeper von dem Bogenschütz abschiessen lassen, dass sie aufeinander losgehen, aber ich habe noch kein Fleisch und noch nichts und es ist mir einfach zu unsicher. Ja. Ich werde da jetzt halt. Wow. Habt ihr das gehört? Entweder sitzt da einer gerade hinter der Wand oder ich habe eine Höhle in der Nähe. Und ich bin natürlich gespannt, aber da oben ist er. Gut, super. Komm. Mit Holzschwertern zuschlagen, das mache ich einfach nicht gern. Ich hasse es. Ich habe es jetzt nur easy eingestellt. Bei normal hätte ich wahrscheinlich schon die Hälfte Energie verloren, so schlecht wie ich gerade war. Schweinli. Oh. Nein! Nein! Du hast nur gehört, ein bisschen länger und dann explodiert er sich. Bam, genau so. So hat dann unser Haus ausgesehen. Brauche ich gar nicht, am früh am Anfang. Das brauche ich. Schweinefleisch. So, gehen wir noch rein. Hei, hei, hei. Ich hasse die Viecher, die sind so schlimm. Machen wir uns zuerst, weil wir wollen ja Fleisch essen, einen Ofen. Stellen den. Ja, keine Ahnung, ich komme eigentlich nicht von da hin. Fleisch gehört oben rein, brennbares unten rein. Ich habe eben noch keine Kohle gefunden, darum kann ich das auch nicht bräteln. Scheisst mich ein bisschen an, aber was will man machen? Holz haben wir noch gefunden vom Siech, der das weggesprengt hat. So, jetzt haben wir eben Stein. Und den Stein kann man halt nur mit einem Pickel abbauen. Wir wollen ganz viele Steinpickel, weil das sind einfach die besten natürlich. Dann wollen wir noch Stein schaufeln. Dann wollen wir noch Steinschwert. Und Axt brauche ich eigentlich nie so viel. Wenn ich Holz hole, dann ist es einfach so spontan und dann habe ich eh nie eine Axt dabei. Ja, Axten verwirren mich. So. Gut. Jetzt, eben, es soll endlich wieder Tag werden, weil ich kann nicht wirklich weiterbauen, so. Zwar. Ja, eben. Schon nur wegen dem. Das nervt. Nein, jetzt kommt auch noch eine Spinne. Ah, da ist sie schon. Hey, Schreck pur. Ich gehe einfach weg. Also, es ist zwar extrem billig gemacht, das Game, aber es hat auf jeden Fall Spannung und Action pur. Also, Adrenalin ist hoch und ich will jetzt also schnell wie möglich einfach sicher werden. Ich weiss ja gar nicht, von wo das der geschossen hat jetzt und ich will es auch gar nicht wissen. Ich will einfach. Nein, zumachen. Ja gut. Dann machen wir es so. Wir können gerade nie hin. Also legen wir uns doch einfach eine Mine in unserem Haus drinnen an. Das habe ich zwar extrem nicht gern, ich werde das nachher auch wieder zumachen. Aber im Moment geht es nicht anders. Ich brauche Kohle.